Liebesschmerz von Margareta Adelmann aus Margareta Adelmann Gedichte. Gelesen von Alisa Julie. In den schönen Frühlingstagen, wo das Leben froh erneut von verborgener Kraft getragen diese Welt mit Blumen streut, wo die Liebe leicht beflügelt, scherzend die Natur umschwebt, sich in jeder Welle spiegelt und in jedem Hauch lebt, zieht sie auch mit Schmeicheltönen in des Menschen Busen ein, zeiget ihm den Reiz des Schönen in des Himmels Widerschein. Schlinget ihre Fäden leise um zwei lose Herzen hin, welche nun nach ihrer Weise tanzend durch das Leben ziehen. Doch zu bald oft will sie's enden, es verstummt ihr süßer Ton, und sie trennt mit rauen Händen rasch die lieben Bande schon. Nur die namenlosen Schmerzen, die sich in die Brust gewühlt, bleiben den zerrissenen Herzen, die so kurz das Glück gefühlt.